Um den PD3N1C zu installieren, nehmen Sie die Schutzkappe ab. An den Steckklemmen werden die Adern eingesteckt. Die Spannung gehört in L, der Nullleiter in N und die geschaltete Phase in L'. Das Kabel wird dann in einer der Zugentlastungen am Melder befestigt. Um das Gerät zu schützen, wird die Schutzkappe wieder aufgesteckt. Zum Einbau in die Decke müssen nur noch die Federklemmen nach oben gebogen und der Melder in die vorbereitete Bohrung geschoben werden. Die Federklemmen klappen automatisch herunter und der Melder ist montiert. Zur Parametrierung wird der Abdeckring des Melders abgenommen. Mit einem Schlitzschraubendreher werden die Potentiometer eingestellt. Links die Empfindlichkeit in Prozent, in der Mitte die Nachlaufzeit in Sekunden und Minuten und rechts die Einschaltschwelle als Helligkeitswert in Lux. Durch das Entfernen der LED-Abdeckung aus dem Abdeckring können die LEDs sichtbar gemacht werden. Diese zeigen Zustände an, zum Beispiel blinkt die rote LED bei erkannter Bewegung. Mit den beiliegenden Abdecklamellen kann der Erfassungsbereich des Melders bei Bedarf eingeschränkt werden. So einfach ist der PD3N installiert. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen.